hast du die Schwulen erzählt? Sehr gut. Man kann es ganz allein, man kann es auch zu zweit, man kann es zu dritt oder zu viert. Man kann es mit ganz vielen, ganz einfach so zum Spielen. Es ist nicht mal sehr kompliziert. Man kann es langsam oder schnell, je nach Gemüt und naturell. Man macht's halt so, wie man's grad will. Man kann es zu fast jeder Zeit, die Wege sind dafür bereit. Und soll's nicht sein, steht alles still. Gemeint ist, was habt ihr gedacht, was allen Menschen Freude macht? Fahrrad, Fahrrad, Fahrradfahren, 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 Fahrrad, Fahrrad, Fahrradfahren, um Energie zu sparen. Fahrrad, Fahrrad, Fahrradfahren, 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 Fahrrad, Fahrrad, Fahrradfahren, um Energie zu sparen. Man gibt nur einen Tritt, schon wird's ein scharfer Ritt. Man muss nur wissen, wann und wo. Und wenn man sich beeilt und nicht zu lang verweilt, dann buckelt es sich doppelt froh. Man lenkt mit einer Hand, auch das ist uns Kannst du auch bekannt. Fahrrad nach So Amerika kommt man fahren? auch mit links voran. Man bremst mit dem Pedal, geht abwärts in ein Tal, weil dann nichts mehr passieren kann. Gemeint ist, was habt ihr gedacht, was allen Menschen Freude macht? Fahrrad, Fahrrad, Fahrradfahren,